Und Tallchen, wo möchtest du liegen? Später, Oma. Später? Ja. Nein, no. Guys, hi. Hier. Thank you, Mike, for the beans. Nicht die Decke. Thank you so Man much. muss das abwaschen können. Wo ist besser? Thank you so much, Und Mike. hinterher kommt der Quark noch an. Das geht Thank auch you, Hendrik. Hindi ako buntis, guys. TBH. Wo ist besser, ne? Nicht besser, aber wenn da ein bisschen Quark dran kommt, kann ich das auswaschen. Du hast doch eine schöne Haut. Du hast doch eine schöne Haut. Weiß gar nicht, was Hi, du Papi willst. Daddy. Hi, Will. Hier, Kind ist das Schlimmste bei dir. Bei dir ist das Kind das Schlimmste. Hi, Jolly Roger. Hi, Boy Es ist schlimm, Baroto. dass ich das Hi, Kind. So, Ravi. jetzt da haben wir. Hier, Sturm, hier auch. Hi, Z. Du gehst schönartig liegen bleiben, ne? Ja, okay. 2 Stunden? 2 Hour? Nee, 2 Hour. So, Tallchen. Nein, Oma, später. Wann denn? Ich, Sagst du mir Bescheid? ja, Oma, ist später. Oma macht jetzt aber auch. Guck mal, die liegt Ano schon. daw? Hör mal, die ist besser, wenn ihr beide zusammen liegt. Hi, Pat. Ja, Oma, später. Danke. Ginawa niya sa akin yan, bibusit siya. Nag-red yung mukha ko, gago. Gagi. Hi, guys. Hindi ko na mabasa kayong lahat. Oh my gosh. Oh my gosh, guys. I'm from the Philippines. Yeah, I'm from the Philippines, guys. Yeah, I live there. Wie geht es dir? Alles ist gut? Und du? Nice people there. Yeah, I know, right? They're the best. Shin, guys. Hi, T. Thank you, Sporty. Thank you so much. Hi, Kaden. Thank you, Sporty. Dankeschön. Masyado nyo nang tinitignan, guys. Hi, ano to? Sino to? Hi, Habibi. Ja, später. Hi, IDR. For the beans. Hi, M. Hi, Andy. Hi, Dime. Hi, William. Welcome to my live, guys. Where did you learn to do makeup? Myself, guys. I did it myself. Makakagawa ka ng kasalanan. Anong kasalanan? Bad. Hi, Black. Welcome. Hi, Bandit. Hi, CGB. You are natural beauty.
Thank you so much. Wala akong jowa, guys. I'm single. Hi, Maru. Hi, Boy Tambay. Hi, Death Note. Hi, Tony. Hello, hello, hello. Thank you, TRD, for the 100 beans. Thank you so much. Ayokong palitan yung damit ko. I'm not buntis, guys. I'm not pregnant, okay? Yeah, I'm Pinay. I am Pinay. 5'3", I guess. Hi, Encove. Dami nanonood. Oh my gosh. Food or elegance. Thank you for the compliment. Thank you so much.